Es ist wieder Wiesn, alles sieht aus wie immer, aber irgendetwas stimmt nicht. Weit und breit kein Wiesn-Hit in Sicht. Ich habe noch nichts Neues gehört. Ich habe gedacht, ich kriege jetzt mal einen neuen Wiesn-Hit präsentiert, aber hier läuft ja nur das alte Zeug. Das sind ja nur Oldies. Im vergangenen Jahr war die Welt noch in Ordnung, da konnte schon beim Einzug aufs Oktoberfest jeder den Wiesn-Hit auswendig. In diesem Jahr ist sogar Christina Bach ratlos. Die hatte damals Atemlos geschrieben und jetzt? Es kann ja nicht schon wieder atemlos werden, weil es war schon im letzten Jahr. Da muss ja irgendwas Neues her. Ich habe ehrlich keine Ahnung, wirklich nicht. Keinen Hit geschrieben? Blaublüte-Entchen? Nein, das ist auch schon ein Oldie. Bayern, ich sag mal mir, Bayern und das bayerische Bier. Bayern-Hymnen stehen hoch im Kurs. Von Heindling, Wolfgang Fierek und den Rockaholics-Burm gibt es alpenländisches Liedgut mit Hitpotenzial. Kommt Bier aus dem Fass, Sunday Hosen aus Leder, aus Glas, aus Moss. Jawohl! Vielleicht finden wir ja bei der Schlagerwiesn von Goldstar TV noch das Lied zum Mitgrölen. Ich knipst die Wiesn wieder an. Oh, oh, eh, oh, jetzt ist das Leben wieder dran. Oh, oh, eh, oh. Heute zieht die Sünde ihr Dirndl an. Heute sucht die Sünde sich einen Mann. Heute zieht die Sünde ihr Dirndl an, weil man in der Dirndl besser flirten kann. Ja, da feiern wir mit Bier und alles Amatos haben wir hier im Bavaria. Ottfried Fischer möchte keinen Wiesn-Hit singen. Er will nur endlich einen hören. Es sind ganz nette Leute hier. Es ist ein schönes Fest. Und eigentlich bin ich auch wirklich Schlagerfan, weil da kann ich mir die Texte merken. Genau dann wird ein Lied zum Wiesn-Hit, so wie einst der Skandal um Rosi. Und wenn dann alle den Wiesn-Hit mitsingen können und 1, 2, 3 Xuffer haben, dann klappt's mit dem Nachbarn und der Sünde im Dirndl. Was das Anfangsproblem nicht löst, denn den Wiesn-Hit 2015 gibt es nicht. Noch nicht. Aber das Oktoberfest hat ja gerade erst begonnen.